Und das Schlusswort hat jetzt August Wöginger, ÖVP. Danke, Herr Präsident, geschätzte Mitglieder der Bundesregierung, meine sehr geehrten Damen und Herren. Herr Kollege Matzennetter, das war ein Trauerspiel, diese tatsächliche Berichtigung. Babak, Konsum, verstaatlichen Pleite, Milliarden in den Sand gesetzt. Das war jahrzehntelange sozialdemokratische Politik in diesem Land. Und dann noch zu den Postenbesetzungen, meine Damen und Herren. Der Herr Kern hat als Pressesprecher im Club begonnen. Ja? Er ist dann Vorstand geworden, Vorstand, nicht Aufsichtsrat, in einer Verbundtochtergesellschaft. Dann hat man in die ÖBB gehievt. Ja? Und dann Haute Volée ist er Bundeskanzler der Republik Österreich geworden. Für wie deppert schaut's denn ihr die Leute überhaupt da in dieser Republik, meine Damen und Herren, was Postenbesetzungen anbelangt? Interessant wäre auch, wo der Herr Kollege Trotzter jetzt landet. Das ist ja ein ausgewiesener Kulturexperte. Jetzt landet er in Vorständen in der ARWAG, Wohnbauexperte. Also man ist heute für die Kultur zuständig, auch als Kulturminister. Morgen ist man der beste Mensch im Wohnbaubereich. Ich wünsche ihm alles Gute, aber ihr braucht uns nichts von Postenbesetzungen erzählen. Ja? Und der Kollege Ostermeier, Generaldirektor der Sozialbau, wenn man den Zeitungsmeldungen glauben kann, hat er dort jetzt gerade 70 Millionen Euro zu verantworten, die über die Kommerzialbank Mattersburg, über die man auch noch mehr reden wird, meine Damen und Herren, ja, sind gerade 70 Millionen in den Sand gesetzt worden. Das Geld ist futsch, das ist weg, das fehlt im sozialen Wohnbau, meine Damen und Herren. Das ist die Politik der SPÖ und auch die Postenbesetzungen, die dazugehören. Also halten Sie uns hier nicht den moralischen Zeigefinger in der Höhe, sondern kehren Sie vor Ihrer eigenen Türe. Zu den Neos. Das ist okay gewesen, ne, wenn der Großspender Haselsteiner in den ORF-Stiftungsrat sofort hineingesetzt werden kann. Da haben wir nichts mehr von Parteipolitik und von Postenbesetzung. Hauptsache es ist einer drin von uns, der uns viel Geld gibt, dann soll er dort auch mitentscheiden können. Also hört doch auf mit diesen Moralattitüden, die ihr da zum Besten gebt. Die sind fehlangebracht und schaut mal, wie das beide überhaupt im eigenen Bereich auch ausschaut. Und nun zu meiner Lieblingspartei, der Freiheitlichen Partei. Herr Präsident Hofer, du hättest das ja probiert in den letzten Tagen, hier deine Mannschaft in die Linie zu bewegen, dass die Hausordnung einzuhalten ist. Es ist leider nicht möglich. Es ist dramatisch. Es ist der Bevölkerung nicht zu erklären. Es ist eigentlich unfassbar, was hier passiert. Aber es ist ja das innenpolitische Rumpelstilzchen in Österreich namens Herbert Kickl ist ja unterwegs und kreist um sein Feuer. Aber was der wie das ausgegangen ist, Herr Klubobmann, am Schluss, wie dann die Königin gesagt hat, dass er Rumpelstilzchen heißt, hat es dann geheißen, das hat dir der Teufel gesagt, das hat dir der Teufel gesagt. Der ehemalige Kabinettschef wird es wohl nicht gewesen sein, schrie das Männlein und stieß mit dem rechten Fußvorzorn so tief in die Erde, dass es bis an den Leib hineinfuhr. Dann packte es in seiner Wut den linken Fuß mit beiden Händen und riss sich selbst mitten entzwei. Das prognostiziere ich, könnte der FPÖ passieren, dass sie in der Mitte entzwei gerissen wird, weil wenn man sich die letzten Tage anschaut, dann fällt da nicht mehr viel dazu. Ja, aber es ist eigentlich sehr traurig, meine Damen und Herren, warum man hier die Maske verweigert, obwohl es in Salzburg geht, in Oberösterreich geht, obwohl es in Vorarlberg geht, in Kärnten brauchst du gleich einen negativen PCR-Test, dass du überhaupt ins Landhaus reinkommst. Aber nein, da regiert der Kickl und der Hofer hat leider nichts zu sagen und daher wird es so gemacht. Wisst ihr, was weit wichtiger wäre? Dass wir uns um die Pandemie und um die Wirtschaftskrisenbekämpfung kümmern. Das würden die Menschen von uns erwarten. Und wir liegen hier, Gott sei Dank, gut mit diesem Finanzminister. Wir sind Zweiter bei den Ausgaben für die Corona-Krisenbewältigung. Wir tun alles, dass wir bis zum Juli durchgeimpft sind, weil nur so bekommen wir unseren Sommer zurück, den wir uns alle so sehr wünschen. Und hört auf da herinnen mit diesen Anschuldigungen, mit diesen Behauptungen, mit diesen Verunglimpfungen, die ihr in keinster Weise beweisen könnt, sondern helfen wir zusammen, dass wir diese Krise gemeinsam bewältigen. Der Clubobmann der ÖVP August Wöginger wehrt sich wortreich gegen den Vorwurf des Postenschachers in seiner Partei.